Okay, Leit, munter geht's weiter bei Creativerse. Un diesmal starten mer mit der Westernstadt. Ich hab nämlich offline den idealen Platz gefunden. Un do werden mer des Ding hinzimmern. Ja, pass auf. Gleich erst mal ins Lager. Un im Übrigen, do hinten hab ich den großen Baum weggerissen, damit ich Holz hab. Für die Westernstadt, do brauch ich auf jeden Fall a paar Kisten, gell? Do muss ich jetzt a bissel was schaufeln. Ja, pass auf, Kisten. Do was drin? Net, gell? Was hammer do? Ach so. Kostenloser Krempel. Wart einmal. Supertraktor. Packen aus. Ein Bayer wie ich, der nimmt alles. Pass auf, Tränke. Brauch ich do drum Tränke? Net, oder? Un Extraktoren brauch ich normalerweise aa net, oder? Ja, pass auf, jetzt muss ich erst einmal schaufeln gehen. Man könnt allerdings a paar Slabs machen, gell? Pass auf, was hammer noch? Ashen Wood, rein damit. Den nehmen mer mit. Un produzieren gleich fleißig noch, gell? Damit mer später was zum Bauen haben. Ja, gut. Ja, pass auf, jetzt wollt ich die Kist mitnehmen. Wie schaut denn do aus? Wobei. Fliegen mer do mal weg. Nehmen mer mal drei Stück. Wird schon langen, oder? Für den Anfang. Un dann werden mer mal rumfliegen. Westernstadt, ich komme. Pass auf, die war do net, do hinten irgendwo. Pass auf, Thomas. Okay, Buam, do sin mer, siehst des? Do hab ich schon hingepflanzt. Un dann hammer die Westernstadt mitten in der Wüste, gell? Do is relativ eben. Net ganz so schlimm wie im Canyon. Zudem hammer dann im Hintergrund des Panorama schön. Geil. Do vorn war der Strand, gell? Un do hinten der weite Canyon. Aber bevor mer bauen, müssen mer schaufeln. Ja, pass auf. Do Boden drunter, schon, gell? Wart einmal. Jetzt, wenn mer des Jetzt, wenn ich des noch ans Her setz, hä? Was is denn dann? Geht des? Mein ich besser, oder? Dann müssen mer des aktivieren, oder? Was sagt er? 11.000 Blöcke, ja gut. Kriegen mer schon hin. Canyon Floor. Ja, kriegt er später. Wird jetzt geschaufelt. Könnt allerdings a bissel dauern, gell? Bis der Dreck weg is. Aber ich mein, es kann schlimmer sei. Des Gute is, mir kriegen en Haufe Sand zusamme, gell? Was hammer do? Sandstein. Also, ja, der asiatische Soundtrack. Passt aber gar nicht in die Wüsten. Canyon Floor. Des Problem wird sei, dass ich überhaupt kein Canyon Floor hab, oder? Den muss ich irgendwo abbauen. Wie schaut denn aus? Sieht man's do? Also, sieht man nix schön. Es geht aber relativ weit um, gell? Bitte Hügel. Ja, pass auf, werd ich des noch mal e bissel wegschaufeln, gell? Und dann werd ich mich umschauen nach dem Canyon Floor. Damit ich gleich was hinzimmern kann. Nicht, dass es so langweilig wird. Wood Slab. Ja, pass auf, jetzt is die Frage. Der Canyon Floor. Den sollt es normalerweise do drüben geben, oder? Oh Gott, schau dir des an. Do darf ich noch fleißig schaufeln. Wie schaut do aus? Der Sandstein. Aber wir benötigen den Herrn Canyon Floor. Wobei, da möcht ich nicht bauen, gell? Nicht, dass ich meine Aussichten versau. Ja, e bissel dummer. Ich mein, der Canyon is riesig schön. Wart einmal. Alter, da unten sind wir. Eine Riesenwüste und ein Riesencanyon. Und da rum haben wir irgendwo einen Sumpf, gell? Der Canyon Floor, des weiter, gell? Der Ruddy Canyon Stone. Und des andere is der Sandstein. Oh, schau des an. Schau aus da drin. Eine Höhle, hat die was zum Bieten? Ey, da zumindest runnergehen. Ja gut, nehmen wir erstmal mit, gell? Verschwenden tun wir nix. Aber man sollte sich die Höhle merken. Eventuell. Wo mit dem da? Dann weiß ich es vielleicht noch. Ja gut, reiß weg die Schicht. Juckt ja keinen. Pass auf, Canyon Floor. Oh. Mehr Canyon Floor. Zu weit owi grad mag ich aa net geh. Okay, Leit, 174 hammer. Jawohl, Cowboys. Hammer noch den richtigen Soundtrack. Raus mit dem Messer. Ringo, ab damit. Finito. Der Herr der Wüste. Allerdings gleich tot. Das is Evil Dust. Nemmen mer mit zum Craften. Ich mach emol die 300 Folge. Dürft erst mol langen. Okay, Leit, 300. Zurück zur Baustell. Dann kannt ich da vorne gleich mol was hinzimmern, gell? Damit da was passiert. Ja gut, geht eh e bissel schneller. Geht das. Dank der Bauhilfe. Was möcht ich dann da? Ein Sandstein, der bescheuert. Mittendrin. Mittendrin der Sandstor. Ich glaub, den kann ma sich craften, aber abbauen, gell? Hab ich schon gesehen. Pass auf, die rein noch, gell? Der Sandstein. Da weiter, gell? Könnt aber, wart emol. Da vorn. Da hammer nämlich mehr Schaufeln schon. Das heißt, dann reiß ich gleich mol raus. Ja, Mann, wieso natürlich net, gell? Ja, wer kommt da her? Hammer Probleme? Pass auf, Sandstein brauchen mer. In rauen Mengen. Ja, pass auf, des geht bis do her, gell? Jetzt sagt er 93. Mein Gott. Immer diese Wüstenkrabben. Und dabei haben se aa nix. Pass auf, genau 100. Ja, pass auf, was sagst du dazu? Der Sandstein. Aha. Von dem wird mehr gefordert. Oh, alle Handschuhe. Scheiße, kein Sandstein. Da möcht er Lampen. Da unten, oder wie? Das Problem wird wieder sein, dass mer wieder einiges vergessen, oder? Scheiße, ich hätt mei Bett mitnehmen sollen. Ein Bett haben wir keins dabei. Du, wart einmal. Eine Kiste in der Wüste. Hat meistens was Gutes. Sandcastle Wall, haben wir den schon? Schießpulver. Das hab ich schon zum Saufen dann. Ich brauch's grad nicht. Ach so, haben wir auch schon gehabt. Ja, gut. Das heißt, ich muss wieder rumgehen. Ich brauch einen Canyon Floor und einen Sandstein. Ja, Sandstein.